Ich hatte den Rasierer schon mal eingeschickt und er ging auch und jetzt fängt es wieder an. Sie sehen, ich drücke hier, er läuft nicht an. Einen Moment, wenn ich jetzt den Rasierer anschließe zum Aufladen, wie man sieht, es sind noch 2 Punkte und ich ziehe den Stecker wieder und so, es ist nun der Stecker eingesteckt zum Aufladen. Ich entferne den Stecker und der Rasierer beginnt zu laufen. Ich möchte nun, das ist nun der zweite Reparaturversuch, ich möchte nun mein Geld zurück. Dankeschön. Accende, io clicco, non si accende, tengo premuto, provo 100.000 modi diversi, niente da fare. Poi a un certo punto, se attacco il caricabatterie, fallo col telefono un po' luminoso, ecco qui. Poi fa un attimo così, attaccato un secondo, lo stacco, si accende, carico al massimo. In questo modo però io vado in viaggio e non riesco a utilizzarlo, rimango con la barba lunga perché non si riaccende più finché non lo riattacco un secondo alla fonte di corrente, non si resetta. La máquina está bien, funciona, pero no corta. Funciona bien.